Hoi zusammen, herzlich willkommen zurück bei Sprighty Fox. Hey zusammen! Hey. Oh, yeah. Das ist doch wieder mal ein Richtig souveräner Hits. Start gewesen. Wie geht's weiter? Ja, wie versprochen. Oh, haben wir Polizei? Haben wir. No. Oh, schmieregal. Schmieregal. Ich mache alle fertig. Oh, was ist mit dem? Hey, Junge. Was Oh, haben wir Scheiße. versprochen letztes Mal? Nein, voll in den Töff hineingeschossen. Wer ist denn der Töfffahrer gewesen? Irgendwie Oh, ein du brennst. Oh nein. So schade. Ein Fremder, der ist ja verdammt geil zu Das fliegen war ein gekommen. Fremder gewesen. Sir, Sir, stopp, stopp. Oder ich schieße. Oh nein. Ja, das finde ich eine gute Sache. Schulti, du sagst, wenn du uns eingeladen hast. Ja, ist gleich weit. Ich muss die Polizei loswerden. So schön. Gut, Einladungen kommen. Okay. Oh. What the fuck was that? Oh ja, schöner Moment, schöner Moment, schöner Moment. Ja gut, ich würde sagen, dann oh, vier Sterne, dann nehme ich lieber mal die Einladung an. Vier Sterne. Das ist nicht gut. Hey, ich habe schon lange nicht mehr so Lampen mit der Schmier gehabt. Okay. So, das gibt eine ganz gute Sache jetzt. Ganz sportliche Sache. Das Quadrathlon. Das ist wie Triathlon, einfach noch eins mehr. Ja? Ja, es sind etwa sieben mehr, aber egal. Sieben? Hast du ihn modifiziert? Nein. Ah, Ist immer noch die gleiche Leier. Ist gleich sieben. Schwimmen ist eigentlich auch drin. Okay. Es ist zuerst Rennen, Fahren, Fliegen, Fallschirm, Fallschirm, Schwimmen, Fahren. Okay, kannst du sofort noch das nachher wieder sagen? Weil ich vergesse es sicher. Ja. Also auf Also dem wir Dach. gehen mal zu dieser Wand, wo ich da bin. So. Jo. Der ist schon dafür. Also Früher jeder Also macht ich mal noch eine Farbe Ich nehme aus. ganz, ganz rechts. Nein, das ist der nächste. Also wer ist weiß? Knot ist weiß. Darf ich Ja, ich gelb Knot sein? ist weiß. Du bist gelb. Ich bin orange und der Digitron ist rot. Braun, Okay. ja, oder so. Also. Ja, rot. Das zweite von rechts. Alle Fahrzeuge sind nachher in dieser Farbe. Cool. Also, ich zähle mal. 3, 2, 1, los! Go! Ah, Fahrerseite einsteigen links, hä? Okay. Der startet so lang. Ist das Ghost? Mir hat der Schlüssel noch geklemmt. Ist das mit Kontakt? Ja. Einfach alles der Straße nach. Das sollte ziemlich klar sein nachher eigentlich das durch. Ich versuche es mit Absperrungen alles klar machen. Okay. Rechts. Oh, Der Knot kommt links. Ich meinte links. Ist immer das Gleiche. Wer ist rot und orange? Ich bin orange. Oh. Okay. Ich schätze Knot und Schulti voraus. Ja. Geil mit diesen Minis. Ja. Eigentlich hättest du die noch können durch Smart ersetzen. Ja, jetzt mit den Updates wäre es gegangen. Genau. Oder Monster Trucks. Wer ist Yellow? Der Jacko. Ja. Oh, wieder am Rumdriften, ey. Haha. Oh, der hure Mini. Wo ist der Knoten? Ist in den Stausee gestoßen. So, sind wir wieder alle da. Nur der Checo zieht wieder davon. Ja, ich muss davon ziehen. Achtung, Oh. Linkskurve. Schöner See da, wo wir rumgefahren sind. Ja, der ist Nochmal der, Achtung. der gefällt mir. Das ist so ein. Ah, verfisst. Da müssen wir mal absperren. Ja, da fahre ich jedes Mal über das Zeug raus. Also jedes Mal. Also, wir ja, haben es schon absperren. zweimal gemacht, schon länger her, aber es hat nicht funktioniert. Und jetzt, Hast leider nur 50 Elemente zum Setzen. Das ist ein Also bisschen- jeder seine Farbe suchen. Jeder Nee. seine Farbe suchen. Nicht umfahren. Niemand hat etwas von nicht umfahren gesagt. Das Ziel ist das Mace-Gebäude. Ja. Sind die jetzt ein bisschen weiter auseinander platziert? Wie? Nein, da. Das Mace Bank Gebäude. Ja. Das höchste Gebäude der Stadt. Der, wo jetzt Und links wie geflogen landen? ist. Mit dem Fallschirm, oder wie? Mit dem Oder Fallschirm Gumpen? auf dem Mace oben. Okay. Das ist der Dort so oben hat es schnell. nachher nochmal Fallschirm. So, jetzt wird die endlich mal ein bisschen mehr Glück haben. Letztes Mal bin ich immer zu Ja, tot gehen einfach gestorben. genug hoch rauf, damit ihr es nicht verkackt. Nein, Kno, du bist so ein hure Hooligan. Ja. Nein. Ich hoffe, kein Heli landet auf mir. So, Punktlandung. Oh no. Wo müssen wir ran? Aber springen zum kleinen Hafen, wo der Helikopterlandeplatz ist. Eigentlich einfach gerade runter da. Oh, ich sehe, aha. Oh, wer hat den roten Fallschirm? Ich? Schau mal hinterher, siehst du mich? Oh ja, mit dem schwulen Fallschirm. Nein, mit dem Schwarzen. Ah, schwarz, ja, jetzt sehe ich, jetzt sehe ich. Knot ist. Also, davor hat es Jetskis, Wo? wo die Stege sind, links. Beim Heli-Landeplatz sozusagen. Du, Okay. wie schiesst man? Ich finde gerade nicht raus, wie man schiesst. Du musst zuerst Waffen auswählen mit Viereck. Ja? Dürfen wir schiessen? Mit welchem Knopf schiessest du? R2. Oh, bei mir läuft die. Ah, R2. Ah, ja. Oh fuck, ich fliege voll in die Bäume rein, wenn ich am Schiessen war. Nein! Dummes Sieg. Nein! Oh nein. Ja, da kommt der Ja, von. du auch, hä? Ja, nicht gerade ins Zeug rein, aber schon ein bisschen unglücklich. So, was passiert jetzt da? Schwimmen oder Boot fahren? Jetskis, glaube ich. Ah, okay. Oder Boot irgendwie. Nein, Boot. Bist Boot, oder? weitergeflogen? Jetzt irgendwo Jetski, nicht, oder? Nein, Boot, Boot ist gut. Steigst auf dem scheiß Boot ein. Boot, dann irgendwo Jetski am Rand, oder wie? Ja, jetzt vorwärts nachher nach links, irgendwo Töpfen am Strand. Und Ah. das Ziel ist dort, wo der weiße Container ist. Ich höre auf schiessen. Ja, jetzt eine Schanze. Ah, scheiße. Ist da hinter mir etwas? Nein. Vorne gibt es so einen Faustkampf. Ja, das Ziel ist schon fast da. Nein, der Joey Jo. Kelly führt wieder. Joey Kelly. Okay. Er ist doch so ein Quadratlangläufer. Ja, genau. Aha. Ah, komm! Vor dem Check noch. Ist das Ziel nicht? Ah, da ist das Ziel. Whee! No! Ah, shit, ich komme nicht mehr an. Aber ich habe nur den Mittelfinger. Autsch. Scheiße. Ja, das ist geil, das ist geil. Ah! Also, Knot erste, Schulti zweite, Jacko dritte, Digitron Jawohl, vierte. Jawohl. Machen wir es nochmal? Kann man nochmal machen. Aha, von mir aus, ja. Das war Okay, richtig. Also kurzer Augenblick. Okay. So, zurück sind wir. Zweite Runde Quadrathlon. Wieder mit der Neustart, gleiche Farbe. Genau, gleiche Farbe. Schulter Drei. gibt den Countdown. 2, 1, los! Oh, Jacko, Fehlstart. Ja, ich weiß, bleib kurz da. Und weiter. Go, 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 starten, ja. Geht so langsam durch die Karren an. Nein! Ui, was macht der Rote da? Du schaust im Rückspiel noch. Oh. Der Weiss ist der Knot, Zusätzliche oder? Schwierigkeit. Ja. Ja. Aha. Ja, aber- Rechts. Ja, das macht alle recht. Nein, mein Auto ist völlig zur Sau. Nein. Haben die jetzt alle das überstanden, nur ich nicht? Ja, ich bin voll in die Kinder da. Nein, ey. Wo ist mein Airbag? Das ist jetzt aber die Höhe. Ja, bist ja nicht weit weg. Ja. Ich sag das ja, sobald die unten ausgestiegen sind, fahre ich alle wieder auf. So, abhauen da. Nein! Nein! Vertellen normalen! Dein Auto das- gesehen. Gibt's doch nicht, ey! Ui, ui, ui. Mein Auto sieht aus wie nach der Müllpresse. Nee, jetzt bin ich da hängen geblieben, verdammt. Schön, knapp. Nee, jetzt kommt so der Orange. Ich seh dich wieder. Nein, ich wollte abschiessen. No! Mich? So, ui, jawohl! Ja, ich kann hupen, ja. Hätte vorher können hupen. Ich meine, ich habe einen Turbo. So, jetzt explodiert dann gerade dein Heli. Du Saftarsch. Sorry. Nein, das hure Fass, was liegt das Fass da oben? Oh, eh. Nein, was läuft da? Über Schulti. Nein! Tja. Der Schulti, ja, jetzt ist er aber Meine weg. Chance. Ja, ich bin Zinder. Oh, meine ist nicht mehr so fit. Wo sind wir da? Ja, ich hoffe, ihr stürzt ab im Fallschirmsprung. Es wird nicht passieren. Schon wieder Checker vor mir. Ich bin einfach irgendwie am Arsch. Verschnetzel euch mit dem Heli. Schulti fetzt überall rein. Oh, So, jetzt meine ist schon am soll ich den Knopf verschnetzeln. Nein! Scheiß. Oh, Heli. Ah, dort eine. Perfekt. So, los. Oh, Oh! Nein, ich bin Ah. ungetastet. So, wie sieht die Situation aus? Ah, jetzt kannst du Rauchspur machen, ist ja hure geil. Du kannst eine Rauchspur machen. Wie kann ich Rauchspur machen? Drück mal X. Ja, Ich glaub, nachher ich steige ich ab. Ich kenne deine Tricks. Nein, Drück mal Dreieck. Dreieckli. Ich kenne deine Nein, X, Tricks. du musst drücken. Nein, da kommt nichts. No, du musst es kaufen. In dem Fall. Bei mir kommt dann Aha. aus den Füßen kommt roter Rauch. Nein! Digitron hat sich umgebracht. Was, Schulti auch? Wieso bringt der Röhm? Ist nicht so schlimm, mal das Rennen verlieren. Schau mal retour, siehst du den roten Rauch? Ich sehe nicht einmal dich. Wo bist du denn? Da. Nein, ich sehe nichts. Oh nein, oh nein. Du, das gibt noch Vortrieb, wenn ich dir ein Ding schiebe. Schiess. Schiessest du mir irgendwie das Ding ein? Ja, jetzt zeigt dir der Mittelfinger. Nein! Wäre doch alles so schön gewesen. Jetzt ist so etwas. Not, ich würde dich gerne sehen, aber du bist nie. Ah, da ist er. Oh, verreckt. Ja. Jetzt wird es dann heißer, du, ich sag das. Einsteigen, einsteigen, einsteigen! Ein. Gott verdammt, der macht so lang. Wo ist er? Nie, da, souverän. Kann ich es ruhig nehmen? Nein, jetzt explodiert das Dings da noch. Das Flug. Kommt fast nicht vorwärts. Wieso explodiert denn das? Oh, jetzt weiß ich nicht, wo durch. Kannst du auf mich warten? Weißt nicht, wo durch? Ist verdammt schwer auf dem Fluss. Oh, nein, jetzt fahre ich zu weit. Du Hurengesicht, Sorry, das glaube ich nicht. gell? Schnell, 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 schnell. Ah, da. Nein, fahr! Jetzt darfst du ballern. So eine Sauerei, so etwas habe ich echt noch nie erlebt. Da ist einer. Ui! Ja nein, ey, aber ein Muckensäckel. Recht ein Foto zu sein. Ein Muckensäckel hat gefehlt. So eine Sauerei. Ich kann leider nicht mehr schiessen. Ja leider, ja. Mit dem Finger zeigen. Ist schade. Oh, ich bin im Flughafen. Hure geil, hure geil. Hure geil. Holen wir das Flugi mit dem. Das wäre geil, Schulti. Im Flughafen weiter und das Flug rein. Ja, genau. Ja, da kannst du ja nichts platzieren, gell? Aha, ja, das ist ein bisschen Problematik. Aber könntest du es am Strand platzieren? Aha, ja, sollte ich wohl schnell starten irgendwie. Ja, Chat irgendwo? Ja. Ja, genau. Ja, Knoten, sorry. Das schießt mich jetzt gerade an, dass ich auf dich gewartet habe. Ah, scheiße. Was haben wir für Zeit? Ja, gut. Tun wir noch. Das Missionli anhängen. Ja, das Missionli oder das Rennli. Wir haben nicht mehr so viel Zeit. Not, hör auf. Also hacken wir noch irgendetwas an. Oh. Oh, jetzt Okay. hänge ich. Ja. Oh, du hast mir aufs Töpfchen geginkt. Ah, Hey. Shit and fecken. Also, bis nachher. Willkommen zurück bei einem kleinen Missionli Coole Methode vom Gerald. Die anderen treten bei, dann lese ich mal vor. Hör mal, mein Dicker, ich hab da von einer Sache erfahren. Sie steigt draußen vor der Stadt bei diesem Deal. Aber um. Ja, sind all da? Machst du noch Machen schwer? wir weiter. Ja, stimmt. Yep. Lesen wir nachher. Los. Was? Du kriegst Geld. Ja, darf schon. Alles bestens. Chemikalien, Crystal, Geschäft, alles bestens. Genau. YouTube Depot am Freeway. So. Glaub, noch nie gemacht, hä? Nee, nicht ganz sicher. Wo sind wir denn da gespannt? Unser schwules Teamauto steht da. Einsteigen, Jungs, einsteigen, Jungs! Alle einsteigen. Platz machen. Digitron nicht vergessen. Ja, das übersehen. So. Unsere Eule am Steuer. So, jetzt hast du Zeit zum Lesen. Ah ja, Aber darf ich einen französischen Akzent wünschen? ein französischer. Oui. Kühle Methode. Hör mal, mein Dicker, ich habe da von einer Sache erfahren. Sie steigt draußen vor der Stadt bei diesem Dealer, aber um Très den brauchst du interessant. dich nicht zu kümmern. Er hat ein paar Interweltler, die in ihrem Wohnmobil Stoff kochen, Chemikalien verkauft. Nimm das Ding hoch und triff dich mit meinen Leuten beim U-Tool Depot. Am Freeway. Du kriegst Geld, ich bin im Kristallgeschäft. Alles bestens. Merci beaucoup. Jetzt Hey. Vorsichtig Oh. gehen mit dem Knopf. Ah. Merci. Avec Knopf. les Knöpfe. Bitte, bitte. Oh. Oh, Obacht. Was ist denn da für ein Laden da? Kenn ich gar nicht. Der ist geil. Da kann ich jetzt oh shoppen. Nicht ablenken. Zalando gewesen, oder? Bist du ausgestiegen? Ah, ja. Ja, da ist schon unser Ding da, nicht? Oder was ist das? Wer ist ausgestiegen? Nee, wir müssen noch ein Stückchen weiter. Aha, so. Ja, dann komm ich. Ja, ist nicht wahr, oder? Oh, sorry. Ja, Du, was Kommst schwebt du da im uns? Zeug? Schau mal, der Skiwerfer. Aber da hinten sind doch. Ah ja. Schwebt der bei euch auch? Nein. Also, Wo? Ah, da. da oben. Okay, wer trifft mit der Haftbombe? Oh, Hallo? Ja, wer ballert eigentlich auf uns? Hannen. Ich ja. Ah ja. Gut, fort einsteigen, Jungs. Also lassen wir ihn sprengen. Machen wir Sprengung nach Vorgabe. Grüezi miteinander, herzlich willkommen bei Sprite Fox! Okay, weiter. Ah, Hui! der hängt immer noch. Ja, schon. Güle Methode. Wie hat's denn dort Assholes gehabt, wenn wir gar nicht im Ziel gewesen sind? Ja, wenn wir die angefahren haben. Irgendein anschiessest. Ich hab doch niemand angeschissen. Blöd angeschaut. Aha. Spreitenbach akzeptiert nicht. Das Oh. ist lustig gewesen beim anderen Ding, das du gemacht hast. Bei dem, was ist es gewesen? Capture. Capture. Wir bringen den Hodensack Spreiti nach Bags. Spreitenbach. Das ist geil, kannst alles bezeichnen. Aber das ist auch neu, oder? Nein, ich glaube schon nicht. Nicht? Okay. Blaue die Spritey Bags. Geil. Back. So, endlich wieder mal da hinten. Jawohl. So, steal the one mobile. Still the one mobile. Eine Frucht. Steal the one mobile. Dollar, Dollar Dollar. Bill, ja. Ich hab Oh, das Achtung. Wohnmobil Oh. gekauft. Nein, nicht sprengen. Stellen. Wer hat mich gesprengt? Ah, das bin ich gewesen. Darf ich einfach ja nicht sprengen, ja? Schau, da hat es viel auf dem Dach und so. Komm Schuld, die legen wir zuerst um. Ja, aber das hat viel Aha. Sicherheit drin. Ah, grande, grande Schuld. Sicher. Oh, Töffli, Buben. Macht ein Feuerwerk. Sind die Nutten sehen? Schön. Ist das Wohnmobil? Ah, scheiße. Da hinten. Aha. Wo sind sie? Besser ist es. Hey. Hey. Wer schießt da? Oh, Schmeier kommt. Schmeier. Irgendeiner ballert auf mich, verdammt. Schon. Es scheint nicht alle weg zu sein. Und auf dem Dach ist noch einer. Das ist Schuld, die hockt in dem Wohnmobil. So. Oh, wir haben den Knoten zurückgelassen. Ja, ich komme mit meinem schönen Auto. Nimm doch auch ein Töffel. Okay. Oh, schön, schön, schön. Warte noch schnell. Warte. Ja. Hey, So. Wohnmobil. Da bin ich. Bin ich. So ein schönes Wohnmobil. Nö! Wow! Wieso muss der noch um? Ja, Mensch. Voll übergeglitscht. So geil, Mann. Er wartet doch auf uns. Ist der Digitron noch in der Leitung? Ich glaube nicht, ne? Ah. Ich steige mal aus. Nein, das sind jene Assholes. Dann knallen wir ab. Nein, ich bin tot. No, bin wir haben ich. Doch noch das Teamleben. Oh, Gerade im richtigen Moment ausgestiegen. Gestiegen. Kein Bin ich jetzt- Teamleben mehr. Scheiße. Habe ich jetzt einen umgefahren? Nein! Was ist da? Was ist jetzt das? Hey, nein! Hallo? Hallo? Hey, nein! Hey, nein. Wer ist noch da? Nein! Was war das für eine Combox-Nachricht gewesen? Ist das der Digitech gewesen? Schulti? Scheiße, wir haben alles die Leitung verloren. Ja, no, Mission bestanden. Wir haben bestanden. Ja. Ist geil. Ist niemand mehr da. Du bist nur noch du da, Knot, hä? Aber Schulz ist doch vorher auch da gewesen. Ja, der hat sich irgendwie verabschiedet. Ja, schon. Ja, Ich habe no. irgendwie umgefahren. Aha, vielleicht war Essen gewesen, hat abgestellt. Ja. Ja, no, Item, ich und der Knoten freuen uns, dass ihr dabei gewesen sind und wünschen euch Jo. noch einen schönen. Bis dann. Ciao zusammen. Ciao zusammen.